Okay, Rückspiel. Und zwar im Halbfinale. Wir haben einen Vorteil. Wir haben das Hinspiel 2:0 gewonnen. Das heißt, uns gelangt ein Unentschieden. Allerdings wird sich Manchester damit nicht zufrieden geben. Was sagt unsere Aufstellung? Scheiße, schön. Was? Wer fehlt da? Und wir haben zwei Gesperrte, schön. Scheiße. Chamberlain und Silva. Ja, pass mal auf. Coates ist nicht fit. Es kommt Savic. Ja, eine. Dann darf. Scheiße. Da sind einige nicht fit. Ja, außer. Es kommt Trybull. Er bleibt drin, hat. Icardi auch nicht fit. Aber Lasogga kann das auch. Und Adler, ha? Bleibt der drin? Wir lassen ihn drin, hat. Okay, passt schon. Okay, der HSV gegen Manchester City. Und zwar im Halbfinale Rückspiel der Champions League. Und wir sind da im Vorteil, gell? Wir haben ein Polster von 2:0. Das heißt, wir riskieren nicht zu viel. Wir haben's nicht nötig. Aber Manchester muss hinten raus. Die haben keine Zeit zum Abwehren. Beister. Und vorn spielt halt Lasogga, gell? Abseits. Schon, gell? Ein verspätetes Abseits. Aber das war schon mal der erste Warnschuss gegen Manchester City. Lasogga. Lasogga, schön, der Deutsche. Lasogga. Es gibt keine Verlängerung. 1:0 für Hamburg. Oida. Darf das wahr sein? Wir haben die Engländer erwischt. Und zwar eiskalt. Und Lasogga, muss ich sagen, ist nicht der beste Dribbler, schön. Aber er kommt durch. Und das heißt jetzt, die Engländer müssen mindestens drei Tore schießen. Navas. Immer noch Navas und Adler. Camoranesi auf Nasri. Agüero und die erste Torchance. Beister spielt halt für Chamberlain, weil der gesperrt ist. Und Konter, Schär, der Ami. Jawohl, Breck, Schär. Das ist die Entscheidung. Das ist die Entscheidung. 2:0 Hamburg. Was ein geiler Konter. Über Sissoko und Breck Schär. Un da hat der Torwart mal wieder ko Chance gehabt. Ja, ich dät sagen, das Spiel ist entschieden, und zwar nach 13 Minuten ist die Entscheidung schon gefallen. Denn die Herrschaften brauchen vier Tore jetzt. Aber das schaffen die nie. Schön Ball. Beister. Lasogga, na? Liest grad vor Lasogga. Und man muss erwähnen, wir haben immer noch die Chance auf das Triple, gell? Unglaublicherweise. Mein Ziel war eigentlich nur, den DFB-Pokal zu gewinnen. Den haben wir auch noch. Richards. Und Agüero. Der spielt schwach, hä? Der Argentinier. Und das war die nächste Torchance für England. Aber man muss auch sagen, die sind irgendwie deppert, gell? Die treffen nix. Sie nutzen nicht ihre Chancen. Ranocchia. Brek Schär. Bei uns ist keine Eile geboten. Wir können das locker runterspielen. Nasri. Lee Scott. Richards. Gestolpert. Kann nix dafür. Gelb gegen Beister. Natürlich müssen wir aufpassen, gell, dass wir nicht zu viele gelbe Karten kriegen. Nicht, dass ein wichtiger Mann gesperrt ist. Das war nicht so gut. Schär. In der Mitte ist Lasogga. Und Zwiebel, mag auch mal. Geblockt. Navas. Silva auf Richards. Das war's schon wieder. Das war alles. Ein schwacher Angriff, ha? Sissoko. Agüero. Nasri, der Franzose. Und Adler. Sehr gut. Und immer mit der Ruhe. Nasri. Triple. Und wieder Schär, scheiße. Und wieder der Ami, schön. Er kämpft wie die Sau. Abgewehrt. Glück gehabt. Hätt grad schlimmer werden können für die Engländer. Jovetic. Der bringt ja nichts zusammen. Also ich muss sagen, ich bin enttäuscht von Manchester City. Ich hätt mir da einen härteren Gegner erwartet. Im Hinspiel waren sie noch stärker, gell? Aber im Rückspiel gar nix. Die haben's wohl nicht nötig. Motta, schön. Motta. An die Latte. Das war's ja. Der haut ihm das Pfund einfach gegen die Latte. Ecke Hamburg. Ja, ja, nochmal ein Warnschuss. Ja gut, Halbzeit. Und wir führen verdient mal wieder 2:0. Und eine enttäuschende Halbzeit von Manchester City. Die haben scheinbar überhaupt nichts zusammengebracht. Ja, pass mal auf, ich kann wechseln. Und zwar geht er runner. Geht schon. Kommt Andersson. Bei uns ist das alles nimmer so tragisch. Wir führen im Ganzen 4:0. Jirasek kann flanken. Macht er. Und in die Hände von Pantilimon. Bleibt er. Ein Dribbler, schön. Er kann dribbeln, aber kein Tor schießen, dieser Depp. Das kann das nicht. Campbell. Camoranesi auf Nasri. Wieder Nasri. Und sie brechen's. Sie probieren's mit der Brechstange. So wird es nix. Weiß gar nicht, wie die ins Halbfinale gekommen sind. Mit der Leistung. Zum Schämen. Jirasek. Und Beister, schön. Andersson. Glanzparade. Und da kommt er wieder. Kriegt das, die Pfeife, die. Motta. Tarek Schär. Ich befürchte, wenn wir am Ende der Saison Hamburg verlassen sollten, werden sie wahrscheinlich Hamburg leerkaufen. Das ist unter meiner Führung nicht möglich. Da bin ich streng. Navas. Davon auch nix. Foulspiel. Zählt doch nicht. Richards. Das war's schon. Nein, das gilt nicht als Torschuss, Manchester. War zu wenig. Oh Gott, hingefallen. Und es gibt Gelb gegen Schär. Ich hoff, der ist nicht gesperrt im Finale. Das wär nämlich schade, gell? Weil er unglaublich gut spielt. Eine super Saison. Campbell startet. Beister, verlieren. Richards. Ja, ich glaub, ich kann den Engländern empfehlen, dass sie sich einen besseren Stürmer kaufen. Denn ein Agüero und ein Jovetic bringen da vorn gar nichts zusammen. Absolute Pfeifen. Aber ein Campbell, schön. Der hat es drauf. Pass auf. Ich kann nämlich nur zweimal wechseln. Und es geht jetzt. Moment einmal. Ein Schär runner. Und zwar, pass auf. Schär weg jetzt, es kommt Diekmeier. Und auf der linken Seite kommt jetzt Fernandinho. Substitution on the field. Number 8. Andersrum, ha? So rum. Der kommt gut. Geblockt. Nochmal die Chance für Motta. Navas. Nächste Gebe her für Savic. Ich glaub mal, der hat nix zu befürchten. Der hat net so oft gespielt. Kann der Erste sei. Ja, was treibt der Silva? Schön. Der lässt einfach Ball abnehmen. Lasogga. Lasogga immer noch. Glück gehabt. Glück für die Engländer. Aber im Grunde ist wurscht, gell? Die Blamage ist schon perfekt. Die war schon nach 13 Minuten perfekt. Jirasek. Ja, was jetzt? Na, was nochmal? Erwischt er nicht. Nochmal Konter. Lasogga. Erwischt er sogar. Lasogga. Und der Schiedsrichter pfeift ab und das heißt, die Sensation ist perfekt. Wir sind im Finale von der Champions League. Und das mit dem HSV.